Und dann brauch ich noch eine Woll für eine Decke. Damit es gut ausschaut. Ja, bitte, wie gesagt, wir ziehen wieder die Decken auf die. Wie hab ich's denn da gemacht? Da schrägen, dann en Block und dann wieder schrägen. Aber wie gesagt, da mach ich's e bissel anders. Ich weiß nicht. Möcht da Säule nicht, oder? Da eine Säule. Da wieder wegen. Oder möchtest du da die Säule hin tun? Da überall ein Eckerl. Vielleicht das. Aha. Da runter ist dann kein Wasser mehr. Aber es macht nichts, ich bau mal zu. Moment, bissel Luft holen, bevor ich absauf. Dann kann ich da eine Säule aufsetzen. Bis unter die Decken. Und hinten vielleicht auch. Aber für die Decken, was nimmt der hier? Wer ist da? Platschst du hier? Aber grad im eigenen Blut. Ja, bitte, da drüben was. Der Bedrock. Da was Limestone. Und ebenfalls Limestone. Und da draußen Limestone. Bedeutet, da drinnen bin ich kein Limestone hier. Ich mein, ich hackt ein bissel aus. Ja, bitte, was hat der auf Lager? Außer Limestone. Der kauft Limestone. Kriegt man da Schrägen raus? White Wood Wool. Und dafür brauch ich Schnee. Also, bumm, ich denk, so, wir müssen um. Eine Reise in vertraute Lager. Okay, Rastaman. Und Lady in Black, hast du was? Schnee und Eis. Snow Cube. Tät des? Wahrscheinlich. Wo gibt noch Schnee? Da drüben, oder? Gegenüber von der Berghütte. Da gibt es Schnee. Aha, seht ihr, da liegt er. Der White Wood Ball. Und wie schaut der aus? Eine hölzerne Bretterdecke. Beim Pool. Alter, bin ich da rüber? Das war ja wohl nicht der Plan. Der Ball hat doch immer jetzt. Der Batman mit dem Zylinder. Selbstverständlich. Moment. Das war die Disco. Wer stürzt denn da rein? Über den Balkon. Die weißen Bredel. Ich glaub, da geht nix. Aus Schneeski. Bitte geh. Also bumm. Keine weißen Bredel. Oder müssen die da rein? Geht dann? Ja gut, geht auch nicht. Hinfort mit euch. Und der Schnee bleibt auch so. Oder wenn ich, warte mal. Der Woodball. Der hat die klassischen Bredel. Wenn ich den einfach hab, dann sind sie weiß. Nicht das? Wie ein Unterschied. Ja gut, der ist halt ein bisschen gräulich, ja? Und der ist weiß. Macht die als Sprung gut? Ja gut, weiß ich wieder nicht. Der Stone Block Wall. Wobei, den hab ich noch nicht freigeschaltet. Der Dark Stucco Wall. Was sagt der dazu? Eine rote Decke. Geht das? Die wird rot. Schrägen gibt's aa. Ich glaab, den nemmer. Der Dark Stucco Wall. Einen Canyon Stone. Hammer so noch. 63, oh Gott. Der wird dir bestimmt glunge. Der hat die Mütze fast in den Canyon, oder? Ich mein, 63 wird dir net glunge. Beim besten Willen net. Das is halt der freiwillige Weg zum Canyon im Norden. Pokémon, der Canyon. Wie er leibt und lebte. Rudy Canyon Stone. Dark Canyon Stone. Ja gut, das drum, da hab ich schon ganz schön zerpflückt, gell? Wen der mich schon. Möcht weiter pflücken. Alter, ein Schwendel. Du dumme Sau, geh, hau ab. Da bin ich immer. Hey, Chogi. Mit der Watschen, Junge. So, ich sag, mir macht die 200 voll. Dann langt er wieder. Wobei 200. Bin ich gleich bei 300. Also wurscht. Okay, Buam, das gelangt. So, wie schaut's denn aus im Canyon? Sonst irgendwas auf Lager? Irgendwelche Villager? Ich weiß ja gar net, hab ich irgendwas braucht zum Craften? Da wächst der Donnerbaum. Der Mr. Truck und der Dust Evil, oh Gott. Die Mann schlagen mich zusammen. Komm, Rotzang außer. Der braucht a Watschen. Komm, jetzt hau ich zu. Den hab ich schon. Komm, zum Rest, ich schlag mich zusammen. Aber Freunde, nicht mit mir. Und ihr da? Der schaut so dumm. Der kriegt doch nicht. Monster Gizzard. Wo soll ich sein? Da ist ein Damm. Okay, fix. Erhebt euch und tretet ab. Ja gut, mehr seh ich aber nix. Bedeutet, eine gepflegte Rückreise.